Eternal. Lieb Oldschool Death Metal. Wir kommen ja mit Malevolence und Shriven. Und Heaven Shall Burn, ja. Ah, was? Am 18. Februar. Ah, das wird fett. Ich meine, die als Vorband, Alter, das ist so krank. Ja. Kommen zuerst sie und dann Malevolence, oder? Weiss ich nicht, müssen wir mal schauen. Die Tour hat gestartet vor einer Woche. Ich freue mich sehr auf das Konzert. Ich auch. Es ist eigentlich wie egal. Ja, wirklich. Die sind von der gleichen Generation wie Hypocrisy, oder? Ja, aber sie sind Florida Death Metal und Hypocrisy ist Göteborg Death Metal. Ah! Aber warte, warte. Ja. Hypocrisy habe ich in Porto gesehen, Alter. Geil! Ah nein, noch Leute machen. Sind es auch Schweden in dem Fall? Hypocrisy sind Schweden. Ja, aber die. Sie Florida. sind Florida. Ah. Florida. Also, wie Tampa. Ah, sie kommen von dort. Also sind die Death-Nachfolger sozusagen. Nachfolger von Death. Ja, genau. Also Death, Morbid Angel, Obituary und Cannibal Corpse. Nein, Cannibal Corpse nicht, das ist New York. Aber nochmal eine Band, die also Also so sind als Big Four von Tampa, Die lokale von Florida. Florida, Genau. ja. Ja. Okay. Alter, das fickt ja wie Sau, Mann. Ja. Ja, Alter, wenn du es nicht kennst, musst du Boah. mal hören. Die haben schon hure viele Alben draus. Brütsch, der hat eine schwarze Telly. Ja, Obituary gibt's ja. Sexy, Mann. Ich glaube, auf dem Seit Heimweg höre ich Obituary. 1989 oder so. Auf dem Heimweg muss ich das gerade hören. Das ist hure böse. Ja. 84. Die haben 84 mit sogar. Metallica zusammen angefangen praktisch. 38 Jahre gibt's die Band schon. Ja, Mann. Ich meine, ich muss mich wirklich noch vorbereiten auf das Konzert vom 18. Februar. Unbedingt. Ich kenne einfach Trivium. 40? Die anderen Nein. Alter, schau mal, der hat so eine kenn ich richtig sicke schwarze Ja, das ist Telly. geil. Dann 40, Alle Nein, vier. fast 40 Jahre. 38 Jahre gibt's sie. Eben, ja. Ist 10 Jahre älter wie mir. Ja. Aber sie haben auch etwa gleich lang gehabt wie im Justice Grunge Projekt für das erste Album. Das ist 89 oder 90 rausgekommen. Aber jetzt musst du mal schauen, die schwarze Telecaster-Gitarre da. Ja. Sexy. Aber hey, dafür kommt's gut. Ja, Mann. Und eben, sie haben einfach so mit Tempo Riffs, die hure böse sind. Das hat irgendwie ein Paleface auch drin. Ja. Das könnte also ein Paleface Touch-Riff sein. Ja, Donald Tardy ist auch der Schlagzeuger, das ist der Wahnsinn. Er spielt nicht schnell oder so, aber es ist so tight. Du musst ja nicht schnell spielen. Schnell spielen ist für Anfänger. Voll. Ist auch der Groove im Und der Maßstab. Dave Lombardo. Wenn du schnell spielst, hast du zu wenig Zeit zum Fehler machen. Stimmt. Kannst du mal den Ricky fragen, welchen Song wir am längsten hatten zum Aufnehmen? Es war nicht der schnelle Zeug gewesen. Nein, langsamer. Der Ballade. Ja. Wo ist Telly? Da. Ah, der Bass meinst Nein. du? Ah, ist. Ja. Da. Sehe ich nicht. Es ist zu dunkel. Ja, es ist schwarz, Alter. Black Matter Metal. Das ist geil. Da ist sie jetzt wieder gewesen. Es ist mit Tempo Death Metal, das ist so geil. Ja, Bring the Riff Back, das ist geil. Oh, die Gitarre sound ist einfach Klingt mega hässlich. simpel, aber ist hure geil, Mann. Mega. Für das sind sie eben bekannt. Nicht technisch, das ist geil. Und das ist jetzt neu, Brian. Das ist gerade rausgekommen diese Woche, das Album, ja. Fett. Das ist geil. Gerade das Album, das rausgekommen ist. Ja. Gut, du weißt, was ich los zum Heimfahren. Das ist echt sick. Hure gut. Jetzt freue ich euch gerade noch mehr auf Heaven Shall Burn und Trivium. Ja, 100%, Alter. Ich glaube, das wird eh das beste Ja, ich kann Konzert auch- von dem Jahr. Ja, Mann. Ich habe auch Hypocrisy nicht gekannt. Also nicht Oh, wirklich. ja. Und dann bin ich ans Konzert und einfach Oh, du bist sagen, gegangen, fuck, Junge. Schon krass. Ja, vor allem in Portugal.